Vielleicht bringt sogar. Der Granatwerfer. Den hätt ich schon früher gebraucht. Durch das Türchen. Schon geh. Hier, Feinde, ja. Ja, bitte, wie sagt das? Lauft, ihr dreckigen Mistkerle! Ich liebe euch alle! Sie hat Nikolai getötet! Woher hat sie das Ding? Für die Outsiderin! Sie ist Vollversetzung. Du Heiliger. So, Granaten finde ich in Kisten. So, die Herrschaften. Schießt mich auch da, die Jung. Oh Gott. Pausenlose Explosionen, gell? Reißt gar nicht mehr ab. Bräuchte mal ein Päuschen. Bleibt weg von mir! Komm mit uns! Komm mit uns! Wollt er denn nicht hin? Sam, Baby, komm schon. Ay, caramba. Hier rüber! Vielleicht können wir sie umgehen. Rücke vor! Was noch drüben? Wer ist das? Denkt, das ist Wüterich. Da haben die Bombe geflogen. Wen das? Ist hier. Oh, Scheiße, Buam. Genau reingelaufen. Wenn du aber gar nicht siehst. Der hat der ganze Blödsinn von vorn. Rett mi. Da war die Freude auf dem Höhepunkt. Hilfe! Deckung! Sie ist bewaffnet! Warum drin? Jetzt bin ich nimmer. Ja. Du kannst sie nicht verstecken. Seht ihr die dumme Sau? Die steckt da vorn. Es gibt keinen Weg hier raus. Genau über mich. Komm da raus! Gib die Sau mit dem Pfeil daher. Sie ist am Boden. So, das war nix. Ey, wollen wir Schlamassel, gell? Schön langsam. Der Schlamassel, der mich plagt, ey. Da muss ich grad die Wände sehen. Runter, runter! Und die plagt mich. Ja, will ich seh's einfach nicht. Die Deppen. Ja, mittendrin spawnt wieder noch was. Denk, das kann ich auch hinten. Wenn ich oben gehe, dann stehen sie um. Versuch sie zu umgehen. Okay. Ich wurde getroffen. Die Wetterlage ist natürlich am besten, gell? Komm da raus! Wer war das? Komm raus! Kuckuck. Alter, wer ist die Kugel? Ja, ich sag, da unten, die steht da. Ja, ein bisschen gar Hektel. Ja, der Grundweniger. Die dumme Sau mit den Granaten. Ja, Trouble hier. Kriegt e bissel Krise. Guck, guck, do sin die nächste Granaten. Awwer siehst du den? Ich sieh doch koinen. Do drüben. Jetzt, ich wollt. Hab ich ausgeräuchert. Ja, du heiliger Bruder. Vorsicht, sie ist bewaffnet! Oh nein! Ich bin verwundet! Hilfe! Verwundet und tot. Wie schaut's aus? Geht's weiter? Wahrscheinlich, oder? Hab ich so eins? Jetzt hab ich mein Checkpoint. Die Outsiderin ist da unten! Da ist sie! Leg sie um! Feuer! Oh, Scheiße! Feuer braucht er. Upsala. Ich glaab, mir sollten ummi. Ja, jetzt gibt das ganze Ding noch. Ja, geh mal, Autobahn. Ja, dran nervt doch. Granatwerfer! Schalten Sie aus, bevor sie zu nah dran ist! Feuer! Ja, do könne mir hinten net raus, kann das sei? Ich bin so do rum. Awwer was bringt dir das? Feuer, Feuer! Oh, das geht net mit die Granaten. Feuer! Ja gut, do könne mir net raus. Ich glaab, das war der Plan. Du hältst mich nicht auf! Nichts hält mich auf! Lara! Lara, kletter rüber! Na los! Lauf zu. Lara, ich komm. Nenn mich Rambo. Und Sam, steig nicht in den Helikopter. Vertrau mir einfach. Bitte, vertrau mir. Geh! So, nächste Munition, das heißt, es geht pausenlos weiter. Mit dem Rambazamba. Aber langsam is a bissel Gurbe drin, oder? So viel Action hat er noch nimmer bei Far Cry. Oh, super. Lara, a bissel Beeilung. Verbrennt mer de Oasch. Oh nein, Sie dürfen nicht in den Helikopter steigen. Welcher Helikopter? Zerstört die Brücken! Das sind unsere Leute! Sind hier noch mehr Ungläubige? Jetzt bist du dran! Ja, ich bin nimmer dran, bin nimmer gut. Ja, Mann, wie bin ich da? Drei. Welche muss ich drücken? Ich weiß gar nimmer. E oder F, oder? Aber weiter geht's. Ja, super schön. Und es plagen mich die 1000 Tode. Ja, so, mir hört, das sind nur die Nazis. Wir werden beschossen. Warte! Die Stürme! Es ist zu gefährlich! Roth! Zu gefährlich! Verdammt! Da tut der Dritte Weltkrieg. So, wo greiht die? Auf so einem morschen Turm uff. Also, Lara, da bin ich. Roth! Roth! Wo bist du? Ich bin hier. Na los, spring! Du schaffst das! Ja, spring, spring die ganze Zeit schon. Lara, nimm meine Hand! Ja, der grad gefällt, dass ich in den Rot reingesprungen bin. Roth, wir müssen landen! Wir müssen landen, oder der Sturm bringt uns zum Absturz! Wir können nicht weg! Wir können sie nicht zurücklassen! Wir müssen landen! Keine Chance! Sieh mal nach draußen! hat es kaum bis hierher geschafft. Runter! Er fällt auseinander! Na los! Scheiße! Sie sind verrückt!